Heute stelle ich euch von Lascana die Bademode vor. Ich zeige euch, was es für verschiedene Unter- und Oberteile gibt und wie man diese kombinieren kann. Zuerst habe ich für euch den Bügelbandeau. Der ist leicht gebettet, hat hier unten Bügel. Die Träger kann man auch abmachen. Die Größen gibt es da von A bis D. Dazu gibt es auch eine High-Waist-Hose, die etwas höher nach oben geht, den Bauch auch gut kaschiert. Als zweites habe ich ein Bikini-Oberteil, das komplett ungepolstert ist, mit Bügeln. Die Träger sind auch verstellbar, wenn man es etwas leichter haben möchte. Und die Größen gehen von C bis F. Dazu gibt es dann auch wieder die passende Badehose. Genau die wäre jetzt hier an den Seiten regulierbar. Also man könnte sie etwas High-Waist tragen oder auch Low-Waist. Und als dritte Möglichkeit bei einem Bikini-Oberteil hätte ich einen Tankini. Genau, der wäre jetzt auch ungepolstert, hat unten Bügel eingesetzt. Träger wären auch wieder verstellbar und wäre perfekt, wenn man jetzt was zwischen Badeanzug und Bikini haben möchte. Der Tankini ist von der Größe her von B bis E. Hierzu habe ich natürlich auch wieder eine passende Badehose. Diese wäre jetzt eher schmal geschnitten. Genau, und hat hier noch einen kleinen Umschlag, was auch noch ein bisschen verspielter wirkt. Als vierte Möglichkeit habe ich natürlich auch noch den klassischen Badeanzug. Genau, der wäre jetzt auch leicht gebettet, wäre ohne Bügel. Hinten dran ein bisschen verspielt mit den Trägern. Und der Badeanzug geht von Größe B bis D. Zu den Bikinis und zu den Badeanzügen passend habe ich noch die perfekte Tunika. Genau, einfach schön zum Drüberschmeißen, wenn man mal sich was zu essen oder was zu trinken holen möchte am Strand. Jetzt habe ich euch die verschiedenen Variationen gezeigt. Ich hoffe, da war für jeden ein bisschen was dabei und ich wünsche euch viel Spaß beim Shoppen. Aber eine Kleinigkeit habe ich noch, denn wenn ihr bei uns ein Lascana-Set kauft, kriegt ihr eine Creme kostenlos dazu geschenkt. Das wäre eine Körperlotion von der Firma La Mer.